Ja, ich höre, damit was du willst. Immer essen unterwegs, dann schon wieder heim. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, wir sind jetzt on the road zu Köln und wir haben gleich mal einen riesen Wutanfall gekriegt. Das kann der Rest bestätigen, ich schwenke jetzt einfach mal um. Dei scheiß Zipfel, ohne Witz. Dei Arschlöcher, die Kinder, die kriegen nix auf die Reih. Warum arbeiten die überhaupt so was? Von der Deutschen Bahn. Was machst du denn da? Bomperl essen. Was hast du da dabei? 2 Kilo. Zeig mal das her. Ja, geil, das willst du weiß drauf. Na, das ist ein Naschapparat. Da haben wir einen weiteren. Schau, 222 Gramm. 222? Ja, 200, 2000. Umrechnung 1000 Kilo. Da ist der Grillautomat. Das ist ein bisschen klar. Auf 180. Also, echt, wir fahren jetzt das dritte Jahr auf Köln. Das dritte Jahr. Und das haut kein einziges Jahr hin. Du steigst in den Zug rein und dann heißt es, ja, der Waggon wird von heute haben wir. Klasse. Man fährt mit lauter so Chaoten, der eine hat 2 Kilo Bomperl dabei und ein Kistel Spezi, 5 Liter Spezi für 5 Stunden Zugfahren. So ist pro Stunde 1 Liter. Kann man machen, hat er recht. Und Jasmine? Willst du nicht sagen? Ich hab die Ruhe weg. Das ist gut, aber noch anders ausgeschaut. Sogar essen. Also wir melden uns wieder, wenn es was Spannendes gibt. Nein. Ja, Leute, wir fahren jetzt ungefähr 1,5 Stunden auf Köln. Da kommen wir da an. Wir werden immer wieder ein paar Videos drehen für alle. Gerade waren wir in Mainz, war auch ganz cool. Ja. Ja. Wenn wir dann in Köln sind, dann holen wir uns erst mal einen Schlüssel für unsere Wohnung und dann ziehen wir mal ein. Und dann schauen wir mal, vielleicht fahren wir noch irgendwo hin, weil wir haben keine Kurz dabei. Das Bloggerbredel ist auch dabei. Freilich haben wir das Bloggerbredel. Bloggerbredel haben wir dabei. Das müssen wir dann auch filmen. Verdammt, ihr müsst es sehen. Der Sachse rennt immer mit so einem kleinen Hund. Der Sachse ist einmal auf großer Reise mit seinem Bloggerhund. Der Blogdog. Der Blogdog. Ja, auch mit Blogger-Pullover, heut alles im Blogger-Merch am Start. Wir haben übrigens auch alle drei die Lederhosen dabei. Weil wir wollen das natürlich auch richtig vertreten. Wir werden gerade vom Kleinen fotografiert. Von Nolan. Hallo. Der missbraucht uns für Snapchat. Unser Fame missbraucht er. Und unser Jasmine war wieder künstlerisch begabt. Bam. Dreifaltigkeit, Frale. Das ist ein Projekt, das werdet ihr erst später noch sehen, was das zu bedeuten hat. Das ist der Bloggerhund. Blogdog. Blogdog. Also wir sind jetzt in Köln angekommen. Irgendwo vom Hauptbahnhof raus. Da haben wir jetzt dann gleich einen Dom. Gleich wird man zusammengerannt. Das ist Gastfreundschaft. Ja, wir haben jetzt da ein 1A Gepäckbeförderungsmittel. Das heißt, da ist ein Spanngurt, wo du damit schnallst. Und unten ist das Bloggerboard. Das habt ihr ganz noch gar nicht gesehen. Und das machen wir noch. Frale. Also wir sind jetzt da in Köln, in unserer Wohnung. Und haben sie jetzt da schon so ein bisschen eingerichtet. Wichtiges Detail ist natürlich die bayerische Fahne, die natürlich Frale. Ja, der Rest ist hervorragend gepunktet. Jeder langweilige Ding. Servus. Ja, so hat man mich auch nicht gesehen. Der Beste für die drei, der hat da sein spezielles Bett. Und Und das ist Blogaboard, das müssen wir jetzt dann im Detailgetreu erzählen. Freilich. Also, wir sind jetzt da im Steakhouse Holland Bar. Einwandfrei. Ich freu mich schon. Und wir haben schon alle voller Vorfreude auf unser Essen. Und wenn das Essen da ist, dann zeigen wir euch das einmal, gell? So. Das war, also das war jetzt Tag 1. Freilich. Aus Köln. Schön war's. Der Blogger hat ein paar Leute umgefahren mit dem Pennyboard. Das haben wir aber. Der hat ihnen draufgeschmissen. Ja, das ist schuld. Warum bin jetzt ich schuld? Schuld? Also, auf jeden Fall geht's morgen auf Gamescom, das zeigen wir euch auch. Und jetzt schauen wir mal noch geschwind zu den Ananasse. Spielen! Knallharte Runde. Was sagt der Samba dazu? Ich bin grad. Dass du ein Ding drin hast. Ja, und verdammt, ich hab fast alle raus jetzt. Gut, damit war's es dann. Bis morgen. Abend.